Hallo liebe Zuschauer, ich bin mit meiner Kamera wieder unterwegs am zukünftigen ÖBB Bildungscampus in St. Pölten. Das Lehrlingsheim wurde neu errichtet und das alte ÖBB Lehrlingsheim wird nun abgebrochen. Wir sehen hier einen Volvo EC250e, wie er den Abbruch auf einen Scania-LKW verlädt, und im Hintergrund sehen wir den Volvo EC300e, der nach wie vor mit dem Abbruch des Gebäudes beschäftigt ist. Den habe ich ja schon in einem Video verewigt. Den Link dazu seht ihr jetzt oben bzw. unten in der Beschreibung.
Wenn dir das Video gefallen hat, dann vergiss bitte nicht einen Daumen nach oben dazulassen und falls du es noch nicht gemacht hast, abonniere bitte meinen Kanal. Danke dafür. Ja, mein Name ist Reinhard Bergmann, ich danke dir fürs Zuschauen und bleib neugierig.